Guten Tag, liebe Zuschauer, ich begrüße Sie zu Eisenbahnromantik. In dieser Sendung machen wir einen Ausflug auf Deutschlands größte Insel. Sie heißt Rügen und sie liegt in der Ostsee. Und sie hat eine ganz große Besonderheit, nämlich eine dampfende Schmalspureisenbahn. Sie heißt Rasender Roland und in der Sendung klären wir auch, warum sie so heißt, obwohl sie gerade mal mit höchstens 30 Kilometern pro Stunde über die Insel zuckelt. Ein klarer Sommermorgen an der Ostsee. Sein warmes Licht verzaubert die gewaltigen Kreidefelsen der Insel Rügen. Es sind Reste eines Plateaus aus Kreidekalk, von dem durch Erosion und Verwerfungen das meiste verschwunden ist. Nicht nur nach der Größe ist Rügen die Nummer 1 unter den deutschen Inseln, sondern auch ihre landschaftliche Vielfalt ist unübertroffen. Außerdem ist der Inseleisenbahnverkehr facettenreich und hat mit dem rasenden Roland ein wahres Kleinod erhalten und damit auch seine Eisenbahnromantik. Auf 750 mm schmaler Spur rollen die Züge der Rügenschen Bäderbahn und verlieren sich fast in den weiten Feldern östlich von Putbus. Die Größe der Insel: in Nord-Süd-Richtung misst sie 52 Kilometer, in Ost-West-Richtung 42 Kilometer, bedingte auch den Verkehrsbedarf. Auf dem Festland gegenüber markieren gleich 3 Kirchen die alte Hansestadt Stralsund. Sie gilt als das Tor zur Insel. Von hier aus ist Rügen über die Ostsee seit der Öffnung des Rügendamms im Jahr 1936 auf dem Schienenweg zu erreichen. Zwar gab es Eisenbahn schon über 5 Jahrzehnte vorher auf der Insel, aber die wichtige normalspurige Strecke Altefähr-Sassnitz war nur mit einer Fährverbindung über den 2 Kilometer breiten Strelasund zu erreichen. Der internationale Verkehr von Berlin nach Stockholm konnte nun über den Rügendamm direkt den Fährhafen von Sassnitz anlaufen. Gleichzeitig kamen aber auch Schnellzüge aus deutschen Großstädten und brachten Ostseeurlauber in die Inselorte Binz, Bergen und Putbus. Daran erinnert die mit 2 Meter Kuppelrädern typische Schnellzugdampflokomotive 01509 der Pressnitztalbahn GmbH, die alljährlich zum Bahnhofsfest von Putbus Besucher herbringt. Solche gewaltigen Schnellzugloks waren einst im Bäderverkehr von Berlin nach Stralsund alltäglich. Diese 01 ist die einzige mit Ölfeuerung und hat deswegen die 0 auch vor der 5. Ein Gleis weiter finden anlässlich des Bahnhofsfestes Führerstandsmitfahrten auf der großen Dampflok der Rügenschen Bäderbahn statt. Groß ist natürlich relativ, vergleicht man diese größte unter den kleinen mit der normalspurigen Schnellzugmaschine. Der Putbuser Bahnhof mit großer und kleiner Eisenbahn erlebt natürlich an einem solchen Festtag einen Besucheransturm. Alle Fahrzeuge, die heute hier zu sehen sind, werden von der Pressnitztalbahn eingesetzt. Das Unternehmen mit Kurznamen Press ist seit dem Jahr 2008 erfolgreicher Betreiber der Rügenschen Bäderbahn, die mit den Vorgängern wenig Glück hatte. Aber das ist nun Vergangenheit und der Besucher kann sich von Jahr zu Jahr auf Neues bei der Kleinbahn freuen. So ist zum Beispiel der Bahnhof Putbus in historischem Stil vorbildlich modernisiert worden. Aber nicht nur die Gebäude der Bahn sind wahre Schmuckstücke, sondern auch die Fahrzeuge sind in einem äußerst gepflegten Zustand. Das gilt für die Reisezugwagen genauso wie für die Dampflokomotiven,
deren Triebwerke tagtäglich geputzt werden, damit sie immer schön rot erstrahlen und die Fahrgäste faszinieren. Der Streckenverlauf von Putbus nach Göhren lässt sich aus luftiger Höhe verfolgen. Die weißen Häuser von Putbus leuchten bis zum Aussichtsturm des Jagdschlosses Granitz. Es liegt etwa auf halbem Weg nach Göhren und markiert auch den höchsten Punkt der Strecke. Die Steigungen auf beiden Seiten der 107 Meter hohen Erhebung sind auch die größte Herausforderung für die hier eingesetzten Lokomotiven. So geht es fast von Meereshöhe bis auf 50 Meter zum Haltepunkt Jagdschloss hinauf. Vom Aussichtsturm kann man auch die Bergfahrt des Zuges aus Göhren, dem anderen Ende der Schmalspurbahn, erleben. Hier geht es durch weite Felder bergauf, sodass die Ankündigungssignale aus Rauch und Dampf frühzeitig bemerkt werden. Die Karte zeigt uns den Verlauf der Schmalspurstrecke von Ost nach West. Mittendrin das Jagdschloss, das von dichtem Buchenwald umgeben ist. Bevor der Zug aus Göhren darin verschwindet, muss er nochmal an der Ausweichstelle Garftitz halten. Heute ist er bespannt mit einer typischen Rügenlok, und zwar der ältesten zugleich, der 52 MH, einem Vierkuppler, Baujahr 1914. Die Haltestelle Garftitz liegt zwischen Jagdschloss und dem nur wenige Häuser zählenden Ort Lanken-Granitz. Soweit der Blick von oben. Unten schießt die kleine Lok den Abdampf ihrer Luftpumpe in den Himmel. Das peitschende Geräusch wird auch durch den Schalldämpfer neben dem Schornstein nicht sehr gemildert. Im selben Rhythmus läuft der Kolben in der Pumpe und füllt die Druckluft für das Bremssystem auf. Die Loktype M war für die Eisenbahnbaugesellschaft Lenz und Co. aus Stettin entworfen worden, die neben der Rügenschen Kleinbahn noch 8 andere Kleinbahnen in Pommern nicht nur gebaut hatte, sondern Fahrzeuge nach sogenannten preußischen Normalien einheitlich beschafft und anfänglich auch die Betriebsführung innehatte. Später wurden die Bahnen unter Staatsregie weitergeführt. So gibt die Nummerierung der Loks Auskunft über die zeitliche Reihenfolge ihrer Beschaffung. Die Leistungssteigerung durch Einführung der Dampfüberhitzung wird mit dem Zusatz H gekennzeichnet. Mit Heißdampf wächst die 52 MH nun auf der Bergstrecke zum Jagdschloss über sich hinaus. Die ursprüngliche Schmalspurbahn hieß offiziell Rügensche Kleinbahn, aber schon recht bald bürgerte sich der wohl von den Urlaubern geprägte Name Rasender Roland ein. Mag man auch die atemberaubende Geschwindigkeit von 30 km/h belächeln, mit diesen Eindrücken dürfte der Spitzname der Bahn Rasender Roland durchaus seine Berechtigung haben.
zählte die Insel zu Beginn der Eisenbahnepoche gerade mal 15.000 Urlauber im Jahr, so erreichte sie zu DDR-Zeiten ihren absoluten Besucherrekord. Infolge der restriktiven Reisemöglichkeiten für DDR-Bürger ins Ausland waren im Land selbst die Urlaubsplätze knapp. So wurde jedes freie Bett genutzt. Einzelne Betriebe und Kombinate unterhielten sogar eigene Ferienheime in Barackenbauweise. Letztendlich hat dieser Massentourismus das Überleben des rasenden Rolands garantiert. Denn die kleine Bahn bediente die Hochburgen des Tourismus, angefangen von Binz über Sellin, Barbe bis hin nach Göhren. So war es selbstverständlich, dass die DDR den rasenden Roland in die staatliche Liste der 7 für die Zukunft zu erhaltenden Schmalspurbahnen aufgenommen hatte. Auch wenn sich mit der Wende die touristischen Ziele geändert haben, so erfreut sich die Ostseeküste weiterhin großer Beliebtheit. Das zeigt sich auch im Zugangebot des rasenden Roland. Es gibt 6 zusätzliche Pendelzugpaare. Die Lok dafür übernachtet im grundsanierten Lokschuppen in Göhren. Damit wurde das Zugangebot auf dem beliebtesten Streckenstück von Binz direkt zum Strand nach Göhren wesentlich aufgestockt. In Göhren liegt der Schmalspurbahnhof des rasenden Roland unterhalb des höher gelegenen Ortes, direkt neben der Strandpromenade. Das ehemalige Fischer- und Lotsendorf Göhren wurde 1165 erstmals urkundlich erwähnt. Sein Name kommt aus dem Slawischen und bedeutet Berg. Vom Bahnhof aus sind es nur wenige Schritte bis ans Wasser, wo sich Wanderungen entlang der abwechslungsreichen Küste mit ihren Steilabschnitten anbieten. Viele Häuser an der Ostseeküste sind von der sogenannten Bäderarchitektur geprägt. Und sie gibt es schon genauso lange wie den rasenden Roland, der hier 13 Mal am Tag ankommt und sofort für die Fahrt in Gegenrichtung wieder startklar gemacht wird. Die Lok muss ihren Zug umfahren und am anderen Ende wieder angehängt werden. Doch ähnlich wie die Strandbesucher muss sie erstmal ans Wasser. Denn das, was sie auf der Fahrt hierher verdampft hat, muss wieder aufgefüllt werden. Gibt es hier eine feste Plangemeinschaft oder fährt man jeden Tag mit anderen Kollegen? Fragen wir Zugführer Richard Niemann. Es wird gemischt. Ne? Also man kann sich halt eh nie aussuchen und wir sind immer gut durchgewürfelt. Also von daher, das passt schon. Wir sind eine große Familie. Muss er auch Touristenfragen beantworten? Ja, jeden Tag. Jeden Tag aufs Neue. Und man kann leider auch nicht immer jede Frage beantworten, weil sie teilweise schon sehr speziell sind. Dass es eben mal ein großes Schmalspurbahnnetz auf Rügen gab, das weiß ich schon. Auch die Strecken, alles so bis Ende der 60er Jahre ungefähr in Betrieb. Das ist jetzt noch der Rest, sag ich mal, die restlichen 24 Kilometer. Die schönsten und die sind auch Gott sei Dank erhalten geblieben. Aber ich sag mal, eine Fahrt mit dem rasenden Roland lohnt sich immer. Ob es nun im Sommer ist, wenn man irgendwo zum Strand fährt oder ob es im Winter ist. Da ist zwar hier nicht viel los, aber allein schon die Landschaft. Lokführer Blume gemahnt an die pünktliche Abfahrtszeit. Die kurze Pause ist zu Ende und Zugführer Niemann muss jetzt noch die Weiche stellen. Nun kommen wir zu Gertrud Pannewitz. Sie war hier ein Berufsleben lang auf dem Bahnhof zur Wagenreinigung eingesetzt, gehörte also mit zum rasenden Roland. Aber im Sommer dann nachher das sauber machen. Und dann diese ganzen Urlaube hier. Das war gar nicht einfach. Ja. Dass so manche Schrubber ist da zu Bruch gegangen und manche Besen. Ja, ich muss mir meine Haut wehren. Ne? Ich lasse mich doch von diesen
Rotzbengel auf Deutsch gesagt, dann noch dämlich kommen, ne? Von wegen Fischkopf. Ich soll ja lieber ein Fischkopf sein, der stinkt wenigstens nach, aber so eine Holzköpfe wie ihr, die klappern bloß hohl. Abfahrt, es geht wieder Richtung Binz. Mit gerade mal 50 cm haben die Henschel-Loks das kleinste Laufrad. Hier 99 48 019, mit der wir das nächste Teilstück bis zum Ort Barbe am Ende des Waldes unterwegs sind. Schöne Fahrt noch, auf Wiedersehen. Ja, gut. Ich bin durch, du auch? Ja. Gut. Wegen der leichten Verfügbarkeit wird traditionell Schilfrohr zum Dachdecken verwendet. Das sogenannte Reetdach muss aber eine Neigung von mindestens 45 Grad haben, damit bei Regen nur die oberste Schicht durchfeuchtet wird. Die Museen sind entstanden durch den Willen und die Kraft einer Lehrerin, Fräulein Bahls, war Kapitänstochter, wurde 1909 hier in Göhren geboren und hat sich schon als junge Frau ständig dafür eingesetzt, hier Museen zu gründen, aus denen dann letztendlich 5 Museen wurden, 4 hier im Ort, hier in Göhren. Wir haben das Heimatmuseum mit der Geschichte des Ortes, mit vielen Dingen zu den Mönchguter Trachten, die das wertvollste Gut des Museums sind. Wir haben den Museumshof, da geht es eigentlich in erster Linie um die Landwirtschaft und auch um das Wohnen, denn die Mönchguter wurden auch Fischerbauern genannt, weil sie beides taten. Sie gingen fischen und sie waren auch Bauern. Und wir haben hier das ganz wertvolle historische Rokhus aus der Zeit von 1720. Es ist auch original erhalten, Rokhus, weil es keinen Schornstein hat. Der Rauch musste sich Platz suchen, um abzuziehen. Und das Museumsschiff Luise, das liegt zwar auf dem Land, aber ist also ein Plattbodenschiff, was vor Jahren die Insel Rügen versorgt hat mit allem Notwendigen. An der Dorfkirche von Barbe quert ein Sonderzug die Straße. Der Lokführer der zweiten Lok ist froh, dass er bei dem Regen nicht herausschauen muss. Doch bald folgt wieder Sonnenschein, was an der See binnen kurzem geschehen kann. Bis dahin bietet sich ein Museum als Alternative zum Strand an. Wir sind natürlich sehr interessiert, dass unsere Gäste auch etwas erleben, nämlich das, was die Geschichte hier auch hergibt. Und so haben wir also viele Veranstaltungen im Bereich Museumsmärkte oder Tage. Dort können die Gäste also vieles erfahren über Handwerker, die dabei sind, vom Schmied über Spinnerin. Es gibt eine Kindertanzgruppe, die bei uns auftritt. Wir haben Backtage, es gibt Veranstaltungen mit Schauwerkstätten und Knotenschulen, die sehr beliebt sind am Museumsschiff. Und das ist also so ein bisschen natürlich auch für die Kinder interessant. Gerade die Schulklassen kommen sehr gerne, aber auch die Kinder, die zum Beispiel in den Landschulheimen zu Gast sind. Weiter geht die Reise entlang des Seliner Sees zum benachbarten Badeort Sellin, der zur anderen Seite durch die Ostseeküste begrenzt wird. Die Steilküste ist hier besonders eindrucksvoll und hat mit einem Schrägaufzug eine bequeme Verbindung zwischen Strand und Ort. Die heutige Seebrücke wurde den historischen Vorbildern der Brückenbauten von 1906 und 1925 nachempfunden.
Denn die Vorbilder waren durch Wetterunbilden entweder zerstört oder zumindest so stark beschädigt, dass sie abgerissen werden mussten. Nach der Wende wurden anlässlich eines Besuches des Bundespräsidenten die erforderlichen Mittel bereitgestellt, wieder eine krönende Attraktion für das Seebad zu bekommen. Das Feuer ist durchgebrannt, weiter geht es nun Richtung Jagdschloss mit Halt in Sellin-West. Achten Sie auf die automatische Weiche, die sich erst im letzten Moment passend stellt. Nun ist auch der folgende Bahnübergang geschlossen. Wir folgen dem Zug nach Binz, der hier den Selliner See umfährt. Der See ist mit dem Greifswalder Bodden nur über einen 50 Meter breiten Durchlass verbunden, wo die Moritzdorfer Ruderfähre Wanderer und Radfahrer übersetzt. Der Zug nach Binz dampft inzwischen den Berg zum Jagdschloss Granitz hinauf. Es handelt sich um die ehemalige Lok 7 der Mansfelder Bergwerksbahn, die gleichrangig mit den Neubauloks ihren täglichen Dienst versieht und dank ihrer kompakten Unverwüstlichkeit schon mal Panzer genannt wird. Nordwestlich vom Schloss Granitz erstreckt sich der Hauptort Binz. Auf der Nordostseite des Ortes empfängt uns die Ostsee mit einem breiten Strand. Der Blick auf das Kurhaus ist das Aushängeschild des Badeortes, dessen ansprechende Häuser einen bestimmten Baustil zeigen, den uns Gästeführer Klaus Boy erläutert. Es begann eigentlich in der Regel hier bei uns auf Rügen etwa so zwischen 1885, etwa 1890 und endete eigentlich in dieser Art der Bauweise etwa so um den Ersten Weltkrieg herum, also 1914 vielleicht. Es sind weiße Villen, es sind Vorbauten, Veranden, sind Loggien und es sind Türme und Erker und viele, viele Verzierungen. Also es ist nicht langweilig, sondern weil so verschiedenartige, kleinteilige Dinge dran sind an den Häusern, haben wir hier eine sehr schöne Architekturform, die man als Seebäderarchitektur eigentlich bezeichnen müsste. Wir nennen sie kurz Bäderarchitektur. Hinter uns liegt die Anfahrt in Seerams. Nun geht es wieder hinauf nach Seelwitz, wo die Lok wieder mehr Dampf braucht. Sie führt ihr Wasser mit. Die Reisenden bekommen ihres zur Aufmunterung im Zug. Für das liebe Federvieh ist jetzt erstmal wieder 1,5 Stunden Verschnaufpause. Dann erst rollt der nächste Zug durch den Bauernhof. Solange kehrt hier Frieden ein. Durch weite Felder und entlang der Alleen kommen wir nun wieder nach Putbus, 11 Schmalspurkilometer von Binz entfernt. Der Bahnhof Putbus ist während der Wintermonate Endpunkt der Schmalspurreise. Die Lok wird abgehängt und anschließend während der Wendepause restauriert. Nicht so im Sommer. Die wichtigsten Fahrgastinformationen gibt uns nun Mitarbeiter Uli Winner. Also der Fahrgast sollte über uns wissen, dass wir jeden Tag fahren, egal welches Wetter, egal welche Jahreszeit. Und wir fahren von Görn nach Putbus und in der Hauptsaison fahren wir noch nach Lauterbach über das 3-Schienengleis. Schon kurz nach Eröffnung des Betriebes im Jahre 1890 wurde die Normalspurstrecke aus Bergen über Putbus nach Lauterbach bis zur Mole erweitert. Heute ist hier ein Regio-Shuttle-Triebwagen der Pressnitztalbahn im 2-Stunden-Takt unterwegs. Über ein Jahrhundert nach Betriebseröffnung wurde auch die Schmalspurbahn erweitert.
als von Putbus aus ein 3-Schienengleis bis Lauterbach-Mohle in Betrieb genommen wurde. Der Bahnhof Lauterbach hat ausgedient, hier gibt es nur noch einen Haltepunkt. Lassen wir nun den Dampfzug der Schmalspurbahn bis an die Mohle fahren. Nur knapp zusätzliche 3 Kilometer sind es für die Schmalspurbahn bis in den Hafen von Lauterbach. Kaum der Rede wert für einen Dampfzug, aber eine enorme Erleichterung für die Touristen. Der Prellbock signalisiert das absolute Ende vor dem Hafenbecken. Er liegt aber einige Wagenlängen hinter dem Bahnsteig, wo der Zuglauf endet und die Urlauber aussteigen. Bis zum Prellbock an der Mohle mit diesem wunderbaren Ostseeblick fährt heute also nicht nur der normale Triebwagen aus Bergen, sondern auch der dampfgeführte Schmalspurzug der Rügenschen Bäderbahn. Das geht alles dank des 3-Schienengleises. So ein Zugbetrieb mit Bahnen 2er Spurweiten auf ein und demselben Schienenkörper ist in Deutschland einmalig. Kaum kommt unsere Lok vor dem Prellbock zum Stehen, und zwar ohne ihn zu berühren, füllt die Luftpumpe schon die Druckluft für das Bremssystem wieder auf. Oh, so gut waren wir noch nie. Wir sind zum Prellbock gefahren, um diesen herrlichen Rundumblick zu genießen. Vielleicht wird einmal die Strecke noch etwas umgebaut. Dann nämlich könnte der Lokführer dem Kapitän des Motorschiffs Sundewitz zuwinken. Das ist Falk Friedrich. Wir fahren jetzt hier auf dem Greifswalder Bodden, diesen Linienverkehr, also Lauterbach und Barbe. Und weil das so schön ist hier in der Gegend, umrunden wir dann auch bei jeder Fahrt einmal komplett die Insel filmen. Wir fahren ja den Greifswalder Bodden, also ein verhältnismäßig großes Gewässer, ein Randgewässer der südlichen Ostsee. Es ist einfach ein wunderschönes Fahrtgebiet, 500 Quadratkilometer groß. Und je nach Wind und Wetterlage kann dieser Greifswalder Bodden auch mal richtig giftig werden. Das heißt, wir haben hier richtig gute Wellenhöhen, wo man denkt, man ist schon auf hoher See. Das, liebe Zuschauer, war Eisenbahnromantik. Ich freue mich schon auf ein Wiedersehen mit Ihnen. Machen Sie es gut, bis denn und tschüss.